Oh, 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 Digga, ja. Ja, da war's. Todeslob. Da hat er die bessere Waffe wieder. Und der andere ist, glaube ich, auch low. Du kannst das auch echt wirklich machen, wenn du ne Shotgun hast, den anderen MP. Kannst du nichts mehr machen. Hast du Cochleid vergessen. Der ist noch höher von da rum. Tod. Ist auch der, der dich so angehltet hatte. LOL, Gold ist gar, alles klar. Zack, Heckenwerfer. Ist doch gut, wenn die schon nen Hit haben. Bei einem Schlüssel war das vorgelaufen. Oh, er springt über meinen Schuss, die kann man so lucky sein. Er ist unter, er ist unter irgendwo. Ja, hier ist der. Digga, sollte der jetzt nicht mehr sterben sollen, ne? Digga, er ist nicht mehr gestreckt. Hol ihn, bitte, hol ihn, bitte, hol ihn, bitte, bitte, bitte. Ja, ja. Du so n Dreckshase. Der ist da unter, er ist unter der Treppe hier. Nein, Mann. Ja, Mann. LOL. Oh nein. Ja, Digga, aber so, ey. Oh, das ist ein bisschen. Rechts, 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 Digga. Ja. Denken ist auch nicht, Digga. Ich bin gleich tot. Digga, ich bin gleich tot. Ja, da musst du Wände bauen oder sowas. Kann auch nichts machen. Kann auch nur fahren, Digga. Der andere kommt, ne? Habt ihr einen anderen? Chill, chill, chill. Der andere muss schön oben bleiben. Ja. Genau. Junge. Ja, easy. Oh, ja, stimmt. Einer hat loose field, schon fast direkt. Oh, Digga. Der andere, wo ist der andere? Leg jetzt am Bauen. So. Habt ihr wieder gestreckt? Nur rechts, nach rechts. Chill, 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 chill. Hol' ich mir den Sniper. Auf Ansage. Grenze kommt. Oh, fuck. Vielleicht mein Gott. Ja, hol' ihn, hol' ihn, hol' ihn, hol' ihn, Digga. Oh, meine Fris war weg. Ne, da hab' ich keinen Bock drauf hin. Lass Richtung Zone einfach oder so. Aber die fucken uns jetzt gar nicht. Ja, dann muss einer bauen die ganze Zeit. Einfach runter hier, Digga. Dann geht das wohl. Ja. Oh, shit. Gedenk ja noch immer bis nach unten, ne? Das ist gut, das ist gut. Mach die Hälfte hoch. Ja. Oh, ja, da kommt man nicht hoch. Ich rutsch da die ganze... Ja, Digga. Die müssen auch runterfinden. Die laufen jetzt auch lang. Da hinten sind noch andere, da hinten sind noch andere auf. Da. Oh, ja, stimmt, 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 stimmt. Stimmt, stimmt, stimmt. Oh, Digga. Ohne Witze. Einer down von den beiden. Der ist stark, stark. Hau drauf, haut drauf, haut drauf hin. Wir können nicht pushen, wir können nicht pushen. Ja, wir müssen aber pushen. Geh weg, geh weg, geh weg. Ich geh gleich down, Finn. Schön, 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 schön. Weiter. Ja, wir müssen jetzt finischen. Nice, nice, nice. Der Mate ist auch down fast. Ja, ich weiß. Digga, das Holz ist im Weg. Down. Guck mal, was ist das, Digga? Alter, ich hab ihn schon 5... Chill, chill, chill. Oh, ja, das war so klar. Oh, ich hab schon noch gebaut. Nice. Komm, Finn. Ja, Digga, chill. Granaten. Ja, Digga, ich bin fast down. Ich hab auch kein Leben mehr, komm. Oh, ich hab eine kleine Shields oder so. Ja, wir sind am Abend. Wir haben keine mehr. Down. Pass auf, chill, chill, chill. Okay, okay, gut. Wo ist der andere? Wo ist dein Mate? Weiß nicht. Finish ihn. Wir haben gewonnen. Da unten. Ich geh, ich geh. Ja, Mann. Ja, Digga, und wieder, Alter, mein Kill. What the fuck, Alter. Elf Kills, Digga. Nice. advisor. Taus�� downstairs. Da unten. Macho. Bis zum nächsten Mal.